MTA, MTA, MTA. Augen auf, denn die Wahrheit ist jetzt da. Islam filtert sie hören jetzt in aller Welt, auch wenn es den Feind des Gottes nicht gefällt. Wollt ihr wissen, was der Islam wirklich lehrt? Was befreit und was das Herz nicht beschwert? Dann schaltet ein das Fernsehen MTA und die Lehre des Propheten ist euch nah. MTA, MTA, MTA. Augen auf, denn die Wahrheit ist jetzt da. Islambilder, sie hören jetzt in aller Welt, auch wenn es den Feinden Gottes nicht gefällt. माशाअल्लाह, अच्छी आवाज़ है। वो तारा थी एक जर्मनी की, वो MTA बहुत अच्छा पढ़ा करती।